Schatz, ja, jetzt bin ich gerade beim iPhone-Techniker mit. Das Handy ist mir runtergefallen und das Display ist wieder voll im Kacke. Ich versuche jetzt gleich, halbe Stunde denke ich, müsste ich da sein, ja? Okay, bis gleich. Tschüss. Ja, dann gehe ich jetzt mit meinem iPhone 11 Pro Max zum iPhone-Techniker Reparaturservice und lasse mir das Display erneuern, vielleicht Panzerglas und so. Ich denke, das macht er wieder ganz gut. Hallo, ja, ich bin jetzt gerade wieder draußen. Ich habe mein iPhone 11 Pro Max das Display reparieren lassen und es hat wieder mal innerhalb von kürzester Zeit geklappt. Nach 10 Minuten schon wieder mein Displayschaden am iPhone 11 Pro Max behoben und ich war schon so oft hier. Ich glaube, das 4. Mal dieses Jahr schon super bedient worden und sehr, sehr glücklich. Ich kann nur sagen, es ist ganz toll und ich kann es wirklich weiterempfehlen. Super Lösung immer und super schnell und fairer Preis. Ganz klasse.